Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Credo. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem. Factorem celi et terre, visibilium omnium et invisibilium. Et in unum Dominum Jesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex patronatum ante omnia secula, Deum de Deo, Lumen de Lumine, Deum virum de Deo virum. Genitum non factum consubstantialem. Genitum non factum consubstantialem patri, pequem omnia facta sunt. Qui propter nos homines et propter nostram salutem decentet Dei celis. Crucifixus, etiam pro nobis, supponcio Pilato, passus et sepultus est. Ist auferstanden am dritten Tag gemäß der Schrift. Et ascendit in celum, sedet ad dexteram patris. Er wird wiederkommen, in Herrlichkeit Gericht zu halten über Lebende und Tote, und seines Reiches wird kein Ende sein. Et in spiritum sanctum dominum, et vivificantem, qui ex patre filioque procedit. Er wird mit dem Vater und dem Sohne zugleich angebetet und verherrlicht. Er hat gesprochen durch die Propheten. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam. Ich bekenne die eine Taufe zur Vergebung der Sünden. Et expecto resurrectionem mortuorum. Und das ewige Leben und das Leben der zukünftigen Welt. Dominus vobiscum et cum spiritu tuum. Oremus, Offertorium, lass mich in Treue deine Wege wandeln, damit mein Fuß nicht wanke. O neig dein Ohr, erhöre meine Bitte. Lass dein Erbarmen Wunder wirken, denn du errettest, Herr, die auf dich hoffen. Heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, nimm diese makellose Opfergabe gnädig an. Dir, meinem lebendigen, wahren Gott, bringe ich, dein unwürdiger Diener, sie dar.
für meine unzähligen Sünden, Fehler und Nachlässigkeiten. Ich opfere sie auf für alle Umstehenden und alle Christgläubigen, für die Lebenden und Verstorbenen. Gib, dass sie mir und ihnen zum Heile gereiche für das ewige Leben. Amen. Vermischung des Weines mit Wasser. Gott, du hast den Menschen in seiner Würde wunderbar erschaffen und noch wunderbarer erneuert. Lass uns durch das Geheimnis dieses Wassers und Weines teilnehmen an der Gottheit dessen, der sich herabgelassen hat, unsere Menschennatur anzunehmen, Jesus Christus, dein Sohn, unser Herr, der mit dir lebt und herrscht in der Einheit des Heiligen Geistes, Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Darbringung des Weines. Wir opfern dir, Herr, den Kelch des Heiles und flehen dich, den Allgütigen, an. Lass ihn uns zum Segen und der ganzen Welt zum Heile, wie lieblichen Wohlgeruch vor das Angesicht deiner göttlichen Majestät emporsteigen. Amen. Lass uns, Herr, im Geiste der Demut und mit zerknirschtem Herzen bei dir Aufnahme finden, so werde unser Opfer heute vor deinem Angesichte, auf dass es dir wohlgefalle, Herr und Gott. Anrufung des Heiligen Geistes. Komm, Heiligmacher, allmächtiger, ewiger Gott, und segne dieses Opfer, das deinem heiligen Namen bereitet ist. Händewaschung. In Unschuld will ich meine Hände waschen und den Altar umschreiten, Herr. Da will ich deinen Lobgesängen lauschen, bepreisen alle deine Wundertaten. Ich liebe, Herr, die Zierde deines Hauses, die hehre Wohnung deiner Herrlichkeit. Gott, lass mich nicht zugrunde gehen mit den Sündern, mein Leben nicht verlieren mit den Menschen voll von Blutschuld. An ihrer Hand klebt Frevel und voll ist ihre Rechte von Geschenken. In Unschuld komme ich zu dir, erlöse mich und sei mir gnädig. Mein Fuß steht auf dem rechten Pfad, so darf ich mit dem ganzen Volk dich preisen, Herr. Ehre sei dem Vater und dem Sohne und dem Heiligen Geiste, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Aufopferungsgebet zur allerheiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Dreifaltigkeit, nimm diese Opfergabe an, die wir dir darbringen, zum Andenken an das Leiden, die Auferstehung und die Himmelfahrt unseres Herrn Jesus Christus. Zu Ehren der seligen, allzeit reinen Jungfrau Maria, des heiligen Johannes des Täufers, der heiligen Apostel Petrus und Paulus, diese, deren Reliquien im Altare ruhen und alle Heiligen, lass sie ihnen zur Ehre uns aber zum Heile gereichen und lass die im Himmel unsere Fürbitter sein, deren Gedächtnis wir auf Erden feiern, durch Christus unseren Herrn. Amen. Betet, Brüder, dass mein und euer Opfer wohlgefällig werde bei Gott, dem allmächtigen Vater. Der Herr nehme das Opfer an aus deiner Hand, zum Lob und Ruhm seines Namens, zum Segen für uns und seine ganze heilige Kirche. Amen. Sekretär. Herr, sei gnädig unserem Flehen und nimm diese Gaben deines Volkes huldreich an. Und damit kein Gebet erfolglos, kein Verlangen unerfüllt bleibe, gib, dass wir wirklich erlangen, um was wir gläubig bitten, durch unseren Herrn. Zweites Sekretär. O Gott, du unser Heil, erhöre uns und schütze uns durch die Kraft dieses Sakramentes vor allen Feinden der Seele und des Leibes. Schenke uns in diesem Leben deine Gnade und im kommenden die Herrlichkeit. Drittes Sekretär, Herr, möge dir wohlgefallen das Opfer deines geheiligten Volkes, zu Ehren deiner Heiligen, durch deren Verdienste es sich aus der Not errettet weiß. Durch unseren Herrn, der lebt und herrscht von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Dominus vobiscum.
et cum spiritu tuum. Emportes Herz, wir haben es beim Herrn. Lasset uns Dank sagen dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Präfatio von der Allerheiligsten Dreifaltigkeit. Es ist in Wahrheit würdig und recht, billig und heilsam, dir immer und überall Dank zu sagen, Herr, allmächtiger Vater, ewiger Gott. Mit deinem eingeborenen Sohne und dem Heiligen Geiste bist du ein Gott. Ein Herr, nicht als wärest du nur eine Person. Du bist vielmehr in drei Personen ein einziger. Was wir auf deine Offenbarung hin von deiner Herrlichkeit glauben, dasselbe glauben wir ohne irgendeinen Unterschied auch von deinem Sohne. Dasselbe vom Heiligen Geiste. Und so beten wir beim Lobpreis des wahren und ewigen Gottes in den Personen die Verschiedenheit, in der Natur die Einheit an, in der Majestät die Gleichheit, in der Natur die Einheit, in der Majestät die Gleichheit an. Diese preisen die Engel und Erzengel, die Cherubim und Seraphim, die nicht aufhören, wie aus einem Munde Tag um Tag zu rufen. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Pleni sunt Caeli et Terra, Gloria Tua, Hosanna in Excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in Excelsis. Dich, gütiger Vater, bitten wir demütig und flehen zu dir, durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn. Nimm wohlgefällig an und segne diese Gaben, diese Geschenke, diese heiligen, makellosen Opfergaben. Wir bringen sie dir dar, vor allem für deine heilige katholische Kirche. Schenke ihr den Frieden auf dem ganzen Erdkreis. Behüte einige und leite sie huldvoll. Deinen Diener, unserem Papst Rudolf, unserem Bischof Rudolf, alle Rechtgläubigen und alle, die den katholischen apostolischen Glauben fördern. Gedächtnis der Lebenden, gedenke, Herr, deiner Diener und Dienerinnen. Hier betet man mit dem Priester kurz für bestimmte Gläubige. Und alle Umstehenden, deren Glauben und Opfergesinnung du kennst. Für sie bringen wir dieses Lobopfer dar und sie selbst opfern es dir für sich und alle die Ihrigen, damit ihre Seele gerettet und ihre Hoffnung auf Heil und Wohlfahrt gesichert werde. Sie weihen dir, dem ewigen, lebendigen, wahren Gott, ihre Gaben. In heiliger Gemeinschaft ehren wir dabei vor allem das Andenken der glorreichen, allzeit reinen Jungfrau Maria, der Mutter Jesu Christi, unseres Herrn und Gottes, wie auch ihres Bräutigams, des heiligen Josef, deiner heiligen Apostel und Blutzeugen Petrus und Paulus, Andreas, Jakobus, Johannes, Thomas, Jakobus, Philippus, Bartholomäus, Matthäus, Simon und Thaddäus, Linus, Kletus, Clemens, Sixtus, Cornelius, Cyprianus, Laurentius, Chrysogonus, Johannes und Paulus, Kosmas und Damianus und aller deiner Heiligen. Ob ihre Verdienste und Fürbitten gewähre uns in allem hilfreich deinen Schutz und Beistand. Durch Christus unseren Herrn. Amen. Bitte um Annahme der Opfergaben. So nimm denn, Herr, wir bitten dich, diese Opfergabe huldvoll an.
die wir, deine Diener und deine ganze Gemeinde, dir darbringen. Leite unsere Tage in deinem Frieden, bewahre uns gütig vor der ewigen Verdammnis und reihe uns ein in die Schar deiner Auserwählten. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Bitte um Verwandlung der Opfergaben. Diese Opfergabe mache du, o Gott, wir bitten dich huldvoll, in jeder Hinsicht zu einer gesegneten, bei dir eingetragenen, gültigen, geistigen und genehmen, damit sie uns werde Leib und Blut deines vielgeliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Wandlung. Er nahm am Abend vor seinem Leiden Brot in seine heiligen und ehrwürdigen Hände. Er hob die Augen gegen Himmel zu dir, Gott, seinem allmächtigen Vater, sagte dir Dank, segnete es, brach es und gab es seinen Jüngern mit den Worten: Nehmet hin und esset alle davon, das ist mein Leib. Verwandlung des Weines. In gleicher Weise nahm er nach dem Mahle auch diesen wunderbaren Kelch in seine heiligen und ehrwürdigen Hände, dankte dir abermals, segnete ihn und gab ihn seinen Jüngern mit den Worten: Nehmet hin und trinket alle daraus. Das ist der Kelch meines Blutes, des neuen und ewigen Bundes, Geheimnis des Glaubens, das für euch und für viele vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tue dies, so oft ihr es tut, zu meinem Gedächtnis. Daher sind wir denn eingedenk, Herr, wie deine Diener, aber auch dein heiliges Volk, des heilbringenden Leidens, der Auferstehung von den Toten und der glorreichen Himmelfahrt deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, und bringen so deine erhabene Majestät von deinen Geschenken und Gaben ein reines Opfer dar, ein heiliges Opfer, ein makelloses Opfer, das heilige Brot des ewigen Lebens und den Kelch des immerwährenden Heiles. Schaue huldvoll darauf nieder mit gnädigem und mildem Angesichte und nimm es wohlgefällig an, wie du einst mit Wohlgefallen aufgenommen hast, die Gaben Abels, deines gerechten Dieners, das Opfer unseres Patriarchen Abraham, das heilige Opfer und die makellose Gabe, die dein Hohepriester Melchisedek dir dargebracht hat. Bitte um unsere Einigung mit dem Opfer Christi. Demütig bitten wir dich, allmächtiger Gott, dein heiliger Engel möge dieses Opfer zu deinem himmlischen Altar emportragen, vor das Angesicht deiner göttlichen Majestät. Lass uns alle, die wir gemeinsam von diesem Altare das hochheilige Fleisch und Blut deines Sohnes empfangen, mit allem Gnadensegen des Himmels erfüllt werden, durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gedächtnis der Toten. Herr, gedenke auch deiner Diener und Dienerinnen, hier betet man mit dem Priester kurz für bestimmte Verstorbene, die uns mit dem Zeichen des Glaubens vorangegangen und im Frieden entschlafen sind. Wir flehen dich an, Herr, gewähre ihnen und allen, die in Christus ruhen, in deiner Milde den Ort der Erquickung, des Lichtes und des Friedens. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Bitte um Gemeinschaft mit den Heiligen.
auch uns Sündern, deinen Dienern, die auf deine überreiche Barmherzigkeit vertrauen, schenke in Gnaden Anteil und Gemeinschaft mit deinen heiligen Aposteln und Blutzeugen, mit Johannes, Stephanus, Matthias, Barnabas, Ignatius, Alexander, Marcellinus, Petrus, Felicitas, Perpetua, Agatha, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia und allen deinen Heiligen. Wege nicht, wir flehen zu dir, unser Verdienst, sondern schenke uns gnädig Verzeihung und nimm uns auf in ihre Gemeinschaft durch Christus, unseren Herrn. Abschluss des Kanons, feierlicher Lobpreis Gottes. Durch ihn erschaffst du, Herr, immerfort all diese Gaben, heiligest, belebst, segnest und gewährst sie uns. Durch ihn und mit ihm und in ihm wird dir, Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes alle Ehre und Verherrlichung von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Pater Noster, lasset uns beten. Durch heilbringende Anordnung gemahnt und durch göttliche Belehrung angeleitet, wagen wir zu sprechen. Seid lieber nos amalo. Amen. Erlöse uns, Herr, wir bitten dich von allem Übel, sei es vergangen, gegenwärtig oder zukünftig. Und auf die Fürsprache der seligen, glorreichen, allzeit reinen Jungfrau und Gottesmutter Maria, wie auch deiner heiligen Apostel Petrus, Paulus, Andreas und aller Heiligen, gib barmherzig Frieden in unseren Tagen. Komm uns zur Hilfe mit deinem Erbarmen, dass wir von Sünden allzeit frei und vor jeder Beunruhigung gesichert seien. Durch unseren Herrn Jesus Christus, deinen Sohn, der mit dir lebt und herrscht in der Einheit des Heiligen Geistes. Gott, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Der Friede des Herrn sei mit euch. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch und mit deinem Geiste. Diese geheiligte Mischung von Leib und Blut unseres Herrn Jesus Christus gereiche uns bei ihrem Empfange zum ewigen Leib. Amen. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine Jesu Christe, Herr Jesus Christus, du hast zu deinen Aposteln gesagt, den Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Schaue nicht auf meine Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche, und gib ihr huldvoll Frieden und Eintracht, wie es deinem Willen entspricht, der du lebst und herrschest, Gott, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Herr Jesus Christus, Sohn des lebendigen Gottes, dem Willen des Vaters gehorsam, hast du unter Mitwirkung des Heiligen Geistes durch deinen Tod der Welt das Leben geschenkt. Erlöse mich durch dieses dein hochheiliges Fleisch und Blut
von allen meinen Sünden und von jeglichem Übel. Gib, dass ich deinen Geboten allzeit treu bleibe, und lass nicht zu, dass ich mich jemals von dir trenne, der du mit Gott, dem Vater und dem Heiligen Geiste, lebst und herrschest, Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Der Genuss deines Leibes, Herr Jesus Christus, den ich unwürdiger zu empfangen wage, gereiche mir nicht zum Gerichte und zur Verdammnis, sondern durch deine Güte zum Schutz für Leib und Seele und zu meiner Heilung, der du lebst und herrschst mit Gott, dem Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Domine non sum dignus, ich will das Himmelsbrot nehmen und anrufen den Namen des Herrn. Domine non sum dignus, ut intres subtectum meum, sed tantum dic verbo, et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus, ut intres subtectum meum, sed tantum dic verbo, et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus, ut intres subtectum meum, sed tantum dic verbo, et sanabitur anima mea. Der Leib unseres Herrn Jesus Christus, bewahre meine Seele zum ewigen Leben. Amen. Zu deinen Füßen, lieber Jesus, werfe ich mich nieder und schenke dir den Reueschmerz meines zerknirschten Herzens. Ich beuge mich tief in meinem Nichts vor deiner heiligen Gegenwart. Ich bete dich an im Sakrament deiner Liebe, in dem unsagbar großen und heiligen Sakrament des Altares. Ich wünsche dich aufzunehmen in die armselige Wohnung, die meine Seele dir bieten kann. In Erwartung des Glückes der wirklichen heiligen Kommunion möchte ich dich geistigerweise empfangen. Komme zu mir, lieber Jesus, denn ich komme zu dir. Möge deine Liebe mein ganzes Wesen besitzen im Leben und im Tode. Ich glaube an dich, ich hoffe auf dich, ich liebe dich. Amen. Wie könnte ich dem Herrn all das vergelten, was er mir getan hat? Den Kelch des Heiles will ich nehmen und anrufen den Namen des Herrn. In frohem Jubel rufe ich zum Herrn und werde sicher sein vor meinen Feinden. Das Blut unseres Herrn Jesus Christus bewahre meine Seele zum ewigen Leben. Amen.
Was wir mit dem Munde empfangen haben, Herr, das lass uns auch mit reinem Herzen aufnehmen. Und aus dieser zeitlichen Gabe werde uns ewige Erquickung. Dein Leib, Herr, den ich empfangen und das Blut, das ich getrunken habe, bleibe stets in meinem Herzen, dass keine Sündenmakel in mir zurückbleiben, da mich dieses reine, heilige Sakrament gelabt hat, der du lebst und herrschst in alle Ewigkeit. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, es communio. Ich trete hinzu und bring in seinem Zelt ein Jubelopfer dar. Ich weihe dem Herrn Gesang und Saitenspiel. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geiste. Herr, wir sind mit deinen Gaben gesättigt worden. Gib nun, wir bitten dich, dass ihre Wirksamkeit uns läutere und ihre Hilfe uns schirme. Durch unseren Herrn. Also zweite und dritte. Wir bitten dich, Herr, die dargebrachte Gabe des göttlichen Sakramentes möge uns läutern und schirmen und auf die Fürsprache der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, des heiligen Josef, deiner heiligen Apostel Petrus und Paulus, des der heiligen Praxetes und aller Heiligen, mache es uns rein von allen Fehlern und frei von allen Schwierigkeiten. Herr, du hast deine Familie mit heiligen Gaben gesättigt. Nun bitten wir dich, erquicke uns immer da auf die Fürbitte der Heiligen, deren Fest wir feiern. Durch unseren Herrn, der lebt und herrscht von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Ite missa est, Deo gratias. Bitte um Annahme des Opfers. Heiliger dreieiniger Gott, nimm die Huldigung deines Dieners wohlgefällig an. Lass das Opfer, das ich unwürdiger vor den Augen deiner Majestät dargebracht habe, dir wohlgefällig sein. Und gib, dass es mir und allen, für die ich es darbrachte, durch dein Erbarmen zur Versöhnung gereiche. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Zum Schluss der Messe liest der Priester den Anfang des Evangeliums nach Johannes, das die Ewigkeit des Wortes verkündet, sowie seine Barmherzigkeit, die es angetrieben hat, unser Fleisch anzunehmen und unter uns zu wohnen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Initium sancti evangelii secundum Johannam. Gloria tibi Domine. Im Anfang war das Wort, und das Wort war bei Gott, und Gott war das Wort. Und Gott war das Wort, schon im Anfang war es bei Gott. Durch das Wort ist alles geworden, und nichts, was geworden, ward ohne das Wort. In ihm war das Leben, und das Leben war das Licht der Menschen, und das Licht leuchtet in der Finsternis. Aber die Finsternis hat es nicht begriffen. Da ward ein Mann von Gott gesandt, sein Name war Johannes. Dieser kam als Zeuge. Er sollte Zeugnis geben von dem Lichte, auf das alle durch ihn zum Glauben gelangten. Er selbst war nicht das Licht. Er sollte nur Zeugnis von dem Lichte geben.
Das war das wahre Licht, das jeden Menschen erleuchtet, der in diese Welt kommt. Er war in der Welt und die Welt ist durch ihn geworden. Allein die Welt hat ihn nicht erkannt. Er kam in sein Eigentum, doch die Seinigen nahmen ihn nicht auf. Allen aber, die ihn aufnahmen, gab er Macht, Kinder Gottes zu werden. All denen, die an seinen Namen glauben, die nicht aus dem Blute, nicht aus dem Verlangen des Fleisches, noch aus dem Wollen des Mannes, sondern aus Gott geboren sind. Und das Wort ist Fleisch geworden und hat unter uns gewohnt. Und wir haben seine Herrlichkeit gesehen, die Herrlichkeit des Eingeborenen, vom Vater voll der Gnade und Wahrheit. Deo gratias. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Sei gegrüßt, o Königin, Mutter der Barmherzigkeit, unser Leben, unsere Wonne und unsere Hoffnung sei gegrüßt. Zu dir rufen wir verbannte Kinder Evas, zu dir seufzen wir trauernd und weinend in diesem Tal der Tränen. Wohlt an, denn unsere Fürsprecherin, wende deine barmherzigen Augen uns zu und nach diesem Elend zeige uns Jesus, die gebenedeite Frucht deines Leibes. O gütige, o milde, o süße Jungfrau Maria, bitte für uns, o heilige Gottesgebärerin, auf dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten, Gott, unsere Zuflucht und Stärke, sieh gnädig an das Flehen deines Volkes und erhöre in deiner Barmherzigkeit und Güte auf die Fürbitte der glorreichen und unbefleckten Jungfrau und Gottesmutter Maria, ihres Bräutigams, des heiligen Josef, deiner heiligen Apostel Petrus und Paulus und aller Heiligen, die Gebete, die wir für die Bekehrung der Sünder, für die Freiheit und Erhöhung unserer heiligen Mutter der Kirche, flehentlich verrichten. Durch ihn Christus, unseren Herrn. Amen. O heiliger Josef, du halt Haus und gießt des Himmels Segen aus, hier über unseren kleinen Herd, dass Lieb und Eintracht stets sich mehrt, dass Lieb und Freude uns begleit und Gottes Furcht uns stets zur Seite, das ist heut, dass unser Weg zum Himmel führt und unser Tun die Tugend ziert, das ist es heute meines Herzens Bitt, o sei und bleib in unserer Mitte. Dir gebe ich heut mit frohem Glück den Schlüssel zu des Hauses Glück. O schließe du doch alles aus, was schaden könnte unserem Haus. Schließ du auch all die meinen und auch mich in Jesu Herz, das bitte ich dich, dass hier uns jeder Tag vergeht, wie dir im Haus zu Nazareth. Amen. O heiliger Josef, heiliger Erzengel Michael, verteidige uns im Kampfe gegen die Bosheit und die Nachstellungen des Teufels, sei unser Schutz. Gott gebiete ihm, so bitten wir flehentlich. Du aber, Fürst der himmlischen Herrscherin, stoße den Satan und die anderen bösen Geister, die zum Verderben der Seelen in der Welt umherstreifen, in der Kraft Gottes hinab in die Hölle. Amen. Engel Gottes, mein Beschützer, dir hat Gottes Vaterliebe mich anvertraut. Erleuchte, führe, schütze und leite mich. Heiligstes Herz Jesu, erbarme dich unser.
Heiligstes Herz Jesu, erbarme dich unser. Heiligstes Herz Jesu, erbarme dich unser. Bitte für uns. Heilige Maria, Rosenkranz, Königin von Lennart. Bitte für uns. Heilige Vater, bitte für uns. Bitte für uns. Bitte für uns. Heiliger Vater, bitte für uns. Heiliger Johannes der Täufer. Bitte für uns. Heilige Mutter Anna. Bitte für uns. Heilige Katharina. Bitte für uns. Bitte für uns. Bitte für uns. Bitte für uns. Bittet für uns. Bittet für uns. Bittet für uns. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gottheit tief verborgen, betend nahe ich dir. Unter diesem Zeichen. Bist du wahrhaft hier? Sieh mit ganzem Herzen. Schenke ich dir mich hin, weil vor solchem Wunder ich nur Armut bin. Augen, Mund und Hände täuschen sich in dir. Doch des Wortes Botschaft offenbart mich mir, was Gott Sohn gesprochen, nehm ich glaubend an. Er ist selbst die Wahrheit, die nicht trügen kann. Einst am Kreuz verhüllte sich der Gottheit Glanz. Hier ist auch verborgen deine Menschheit ganz. Beide sieht mein Glaube in dem Brote hier. Wie der Schächer ruf ich, Herr, um Gnade zu dir. Hochgelobt und angebetet sei ohne End. Jesus Christus im allerheiligsten Altarsakrament. Jesus Christus, mein Herr und mein Gott, Schöpfer und Erlöser. Ich glaube fest und unerschütterlich, dass du hier gegenwärtig bist, dass du mich siehst und hörst, dass du sogar die geheimsten Gedanken und Wünsche meines Herzens kennst. In diesem Glauben bete ich dich an. Schenke mir deine Liebe, deine Hilfe und deinen Segen. Seele Christi, heilige mich. Leib Christi, rette mich. Blut Christi, tränke mich. Wasser der Seite Christi, wasche mich. Leiden Christi, stärke mich. O guter Jesus, erhöre mich. Birg in deinen Wunden mich. Von dir lass nimmer scheide mich. Immer vor dem bösen Feind beschütze mich. In der Todesstunde rufe mich, zu dir zu kommen, heiße mich, mit deinen Heiligen zu loben dich, in deinem Reiche ewiglich. Amen. Et anticum documentum. No cedat retum ii, prestat fides supplementum, sensu defecto ii. Genitori, genitaque, laus et jubilatio, salus honor virtus coque, sedet benedictio, procedenti ab utroque, compassit laudatio. Amen.
Brot vom Himmel hast du ihnen gegeben, das alle Lieblichkeit in sich enthält. O Gott, du hast uns in dem wunderbaren Sakrament das Andenken an dein Leiden hinterlassen. Wir bitten dich, lass uns die heiligen Geheimnisse deines Leibes und Blutes so verzehren, dass wir die Frucht deiner Erlösung alle Zeit in uns erfahren. Der du lebst und herrschst, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Lasst uns anbeten in Ewigkeit das allerheiligste Sakrament. Ihr Völker, alle lobt den Herrn. Beten den Wettersegen. Vom Blitz, Hagel und Ungewitter erlöse uns, Herr Jesus Christus. Erzeige uns deine Huld, o Herr, und schenke uns dein Heil. Herr, erhöre mein Gebet und lass mein Rufen zu dir kommen. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geiste. Lasset uns beten. Wir bitten dich, allmächtiger Gott, verleihe uns auf die Fürbitte der heiligen Gottesmutter Maria, der heiligen Engel, Patriarchen, Propheten, Apostel, Märtyrer, Bekenner, Jungfrauen, Witwen und aller deiner Heiligen, immer deinen Schutz. Gib, dass Ruhe sei in den Lüften, lass gegen Blitz und Ungewitter dein Heil vom Himmel über uns Unwürdige herabströmen. Und mach mit deiner starken Hand, die dem Menschen stets feindlichen Mächte der Luft zunichte. Durch ihn, Christus, unseren Herrn. Amen. Gepriesen sei der Name des Herrn, von nun an bis in Ewigkeit. Unsere Hilfe ist im Namen des Herrn, der Himmel und Erde erschaffen hat. Der Segen des allmächtigen Gottes, des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes komme herab auf euch, auf diesen Ort und auf die Früchte der Erde und verbleibe alle Zeit. Amen. Großer König aller Völker, unsere Heimat schütze du, sicher durch des Lebens Dunkel, führ dein Volk dem Lichte zu. Höchster Herrscher, gib uns Gnade, segne unser Vaterland, segne seines Volkes Vater, leite seiner Lenker Hand. Ordne, Herr, nach deinem Willen, die Gesetze klar und rein, lass uns freudig sie erfüllen, lass sie deine Worte sein. Höchster Herrscher, gib uns Gnade, segne unser Vaterland, segne seines Volkes Vater, leite seiner Lenker Hand. Schöpfer Himmels und der Erde, großer Gott, wir bitten dich, dass dein Volk geheiligt werde, dir zum Ruhme ewiglich. Höchster Herrscher, gib uns Gnade, segne unser Vaterland, segne seines Volkes Vater,
leite seiner Lenkerhand. Amen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Cherubim und Seraphinen, stimmen dir ein Loblied an. Alle Engel, die dir dienen, rufen dir stets ohne Ruh. Heilig, heilig, heilig zu. Lass uns deine Güte schauen, deine Treue zeige sich, die wir fest auf dich vertrauen, auf dich hoffen wir allein. Lass uns nicht verloren sein. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.